Vielen Dank, dass ihr hier seid. Vielen Dank, dass ihr uns immer so viel unterstützt. Mit allem. Ihr seid geil. Ihr seid geil. Du nicht! Oh, and everybody say, about the bird. Surfin. Firebirdsfestival! Check out die Sound guys! Und die Securities! Food, drinks! Stage hands! Und meine Freunde, die Firebirds! Come on! Ein dicken Applaus für die Firebirds! Rock and roll! Geile Sache! Oh, das hat mich geklaut. Ich freue mich, du Rythm Torpedoes, gib dir mal einen ganz großen Applaus! Vom 30. September bis zum 7. Oktober auch auf der Firebirds Rock'n'Roll Cruise mit dabei. Es wird ein riesengroßes Ding. Ich freue mich ganz besonders. Und es gibt auch hier ordentlich Merch hier unten. Also könnt ihr euch ordentlich eindecken, CDs, rumtanzen. Es geht gleich weiter, um 20 Uhr gibt es drüben noch die schöne Modenschau und es gibt natürlich auch Matchbox, da freue ich mich auch besonders drauf. Und hier sind wir mit 22 Uhr wieder mit den Schoolie Boys. Das wird ein richtig geiles Ding. Ja, großartig! Hallo, fang nochmal an. Hallo? Ja. Ich habe hier noch was. Und zwar habe ich noch was ich verschenken möchte. Das ist mein altes Waschbrett. Das hat schon 100.000 Bühnen gesehen, war schon auf der ganzen Welt, in Vegas, überall. Und der Martin, der soll mal hier an die Bühne kommen, bitte. Der Martin Mac, wo ist er? Martin!
Martin, wo ist er? Komm mal her, mein Freund. Du kommst jetzt mal her, mein Freund. Ich heiße übrigens auch Martin. Martin, komm mal her, mein Freund. Martin ist hier. Komm mal hier hoch, komm mal hier hoch. Komm mal hier hoch, komm mal hier hoch. Komm mal hier hoch. Ja, du, komm mal her. Komm mal her jetzt hier. Nee, warum? Oh, du Martina ist. Jetzt bewege ich schon mal deinen alten Faltenarsch, Alter. Die Leute wollen was sehen. Und zwar, Martin, komm mal her, komm her. Martin ist eine geile Sau. Martin unterstützt White Records auch schon seit vielen, vielen Jahren. Dicker Applaus wert. Martin, das ist für uns, von uns, mein altes Waschbrett, eingezeichnet. Vielen Dank für deinen Support. Er ist auf jedem Konzert immer dabei, immer am Start. Geile Sau. Ja, hallo, danke Arne, vielen Dank an die Rythm Torpedoes, die gesamte Band, White Records, das Firebirdsfestival. Nice to have you here. Für mich ist das erste Mal und Da warst du aber nicht beim ersten Konzert, ne? Haben wir die jetzt ab? So, weitermachen. Macht's gut. Also gibt CDs, gibt T-Shirts, wir haben das neue Album dabei. Nehmt euch mit.